Hallo. Lecker Löwenzahn. Genau. Oh, Coco ist so eine saubere Dai. Kaka sauber und putzt die Popo danach. Nicht wie Boko, nein, nicht wie Dico. Dico's Po, oh no! Zeig mal den Po. Dico, warum putzt du deine Po nicht? Gruselig. Gruselig. Oh nein! Wenn ich bewege, sieht gruselig aus. Ja! Dico, du möchtest Frodo benutzen als ein Tuch, der Popo putzt Wurzel. Oh no, guck mal unser Bokus Po. So sauber. Wie hat Boku so geschafft? Und du nicht. Sag mal, und dein Po, oh grausam. Oh Gott. Bobo, wo bist du? Komm, hier kommt der Löwenzahn. Guck mal, Dicos Po, oh Gott. Das kann man nicht mehr glauben. Dico, du musst echt deine eigene diese Hygiene fliegen, oder? Bobo, komm Löwenzahn essen. Ist Dico beleidigt. Dico hat gerade irgendwas gesagt. Ja. Ja, und die Haare so lang irgendwie, komisch. Nein, nicht lang. Die anderen sind auch so lang. Nur gefroren, wie die Kaka. Weil die Kaka und jemand hat unser Apfelbaum geknabbert, ne? Siehe unten ein Stück kaputt. Ja, siehst du? Ja. Ach, ich muss mehr Äste für die abschneiden, ansonsten die knabbern unser Baum. Das geht nicht. Sie schneiden ein paar Äste für die und dann die Zähne reiben. Wo ist unser Baum? Ich muss mal Baum gucken. Mein armer Baum. Echt? Warum? Ich muss echt mehr Äste schneiden. Lieselu, Lieselu. Ja. Bo, was passiert mit dir? Dort gibt's lecker Löwenzahn. Warum bist du hier? Bo? Nein, Bo, komm. Bo sieht mich schon weiß, kann lecker essen. Komm, Bo. Löwenzahn. Bo, alles gut? Bo ist alleine hier sitzen und weint. Bo, willst du nicht kommen essen? Nein, ich wollte einen Bo kommen. Ja, du möchtest, ich gehe die Äste. Komm schon, Bobo. Bobo hat gerade keine Lust. Die weint, ne? Wieder zu traurig. Keine Ahnung.